Bevor wir die Schwelle zum Sonntag überschreiten, schauen wir in einem Augenblick der Stille zurück auf diese vergangene Woche. Ich schaue und höre auf das, was gewesen ist. Die Bilder, die von den vergangenen Tagen zurückblieben, die Stimmen, die noch in meinen Ohren und meinem Herzen nachklingen. Meine Bilder der Sehnsucht und Hoffnung, mein Rufen, meine Angst und mein Bitten. Gott, du Herr der Zeit und unseres Lebens, wir bringen dir diese Woche zurück, die wir aus deinen Händen empfangen haben. Wir danken dir für die Menschen, die uns begegnet sind. Wir danken dir für die Kräfte, die du Leib und Seele gegeben hast und für das tägliche Brot, mit dem du uns ernährst. Wir denken auch an das Schwere, das wir in dieser Woche zu tragen hatten. In deine Hände legen wir diese Woche zurück. Du, Gott, trage die Lasten mit uns, versöhne uns im Streit, vollende das Unvollkommene und verwandle die Welt mit deiner Liebe. So bitten wir, der allmächtige Gott, erbarme sich unser. Er vergebe uns unsere Sünden und führe uns zum ewigen Leben. Also hat Gott die Welt geliebt, dass es seinen eingeborenen Sohn gab, damit alle, die an ihn glauben, nicht verloren werden, sondern das ewige Leben haben. Amen.
Im Anfang war das Wort, und das Wort war bei Gott, und Gott war das Wort. Dasselbe war im Anfang bei Gott. Alle Dinge sind durch dasselbe gemacht, und ohne dasselbe ist nichts gemacht, was gemacht ist. In ihm war das Leben, und das Leben war das Licht der Menschen. Und das Licht scheint in der Finsternis, und die Finsternis hat es nicht ergriffen. Gepriesen bist du, Herr unser Gott, König der Welt. Am ersten Tag der Schöpfung hast du das Licht erschaffen. Gepriesen bist du, Herr unser Gott, König der Welt. Am ersten Tag der Woche, am Ostermorgen in Jerusalem, hast du deinen Sohn Jesus Christus von den Toten auferweckt und neues Leben begonnen. Herr unser Gott, wir danken dir für Jesus Christus. Er ist für uns das Licht der Welt, von dir gesandt, die Welt auszuleuchten und die Finsternis zu bannen. Die Kerzen, die wir an der Osterkerze entzünden, mögen uns leuchten am Tag des Lebens. Möge ihr Licht Widerschein sein der Ostersonne, die uns an deinem Tag immer neu aufstrahlt.
und morgen der nächste Tag. So lesen wir auf den ersten Seiten der Bibel. Schwestern und Brüder, so beginnt mit diesem Abend der Tag des Herrn. Wir heißen ihn in Freude und Frieden willkommen. Die neue Woche steht unter dem Thema der gute Hirte. Unser neuer Wochenspruch ist dem Sonntagsevangelium entnommen und lautet: Christus spricht, ich bin der gute Hirte. Meine Schafe hören meine Stimme und ich kenne sie und sie folgen mir. Und ich gebe ihnen das ewige Leben. Das Evangelium für den Sonntag Misericordias Domini steht bei Johannes im 10. Kapitel. Christus spricht, ich bin der gute Hirte. Der gute Hirte lässt sein Leben für die Schafe. Der Mietling, der nicht Hirte ist, dem die Schafe nicht gehören, sieht den Wolf kommen und verlässt die Schafe und flieht. Und der Wolf stürzt sich auf die Schafe und zerstreut sie. Denn er ist ein Mietling und kümmert sich nicht um die Schafe. Ich bin der gute Hirte und kenne die meinen. Und die meinen kennen mich, wie mich mein Vater kennt. Und ich kenne den Vater. Und ich lasse mein Leben für die Schafe. Und ich habe noch andere Schafe, die sind nicht aus diesem Stall. Auch sie muss ich herführen. Und sie werden meine Stimme hören. Und es wird eine Herde und ein Hirte werden. Ehre sei dir, Herr. Lob sei dir, Christus.
Herr des Lebens. Du siehst, wie verloren wir uns oft fühlen. Du weißt, wie leicht wir uns verirren in trüben Gedanken, in leeres Gerede, in achtloses Tun. Wir bitten dich, suche uns, wenn wir nicht mehr wissen, wohin wir gehören. Finde uns auf den Irrwegen, die uns von dir entfernen. Rufe uns wie ein Hirte in deiner stärkenden Nähe. Und wir bitten dich für alle, die an diesem Sonntag dein Wort verkündigen und hören und das heilige Mahl austeilen und empfangen. Lass sie die Geheimnisse deines Reiches erkennen und erfahren. Herr, wir warten auf deinen Tag. Lass uns dein Licht aufgehen und erwecke uns zu neuem Leben, der du liebst und Herr bist in Ewigkeit. Amen. Lasst uns preisen den Herrn. Gott sei